Coco war dabei, ein wichtiges Experiment durchzuführen. Er testete die Wohnzimmermöbel auf ihre Sprungeigenschaften. Dieser Teil der Couch machte ein ganz anderes Geräusch. Aber es war gar nicht die Couch. Es hörte sich nach etwas Großem an. Und nach etwas Schwerem. Und es kam von dort oben. Du hast bestimmt den neuen Mieter über uns herumlaufen hören. Er ist vergangene Woche eingezogen. Aber was Coco gehört hatte, klang viel lauter als einfache Fußstapfen. Was tust du da? Coco, glaub mir, das sind die Schritte von unserem neuen Nachbarn. Etwas anderes kann es nicht sein. Und mit Sicherheit hat er kein wildes Tier da oben.